Hola, buen dia, Portolena hier, hallo. Ich habe euch mal mitgenommen in die Pink Street. Wie ihr sehen könnt, ist der Boden hier komplett pink und das ist eine der Hauptpartystraßen hier. Also jeder in Lissabon kennt es, so let's go to Pink Street. Hier ist es jetzt gerade 8 Uhr morgens, deshalb ist hier kein Mensch und wie ihr wisst, momentan gibt es leider keine Partys. Aber sobald man wieder Partys feiern kann und auch vorher, war hier die Hölle los und ich finde es einfach ein Spot, den ihr kennen solltet. So, Leute. Cool. Wie schaut's aus? Wollt ihr noch ein YouTube-Video? I gotta get some fucking friends. Die Reise beginnt. Bild und Ton für das perfekte Fernweh. Urlaubsideen gut genug zum Mitschreiben. Hier ist sie. Hier ist Portolena. Viel Spaß! Hola, bon dia, hallo, guten Morgen, Portolena hier. Ich würde euch gerne heute ein bisschen was über mich erzählen und auch warum ich dieses Projekt mache. Und zwar, mein ganzes Leben lang war ich total begeistert von Reisen und woanders leben. Und mit 19 bin ich nach Chicago gezogen, dann bin ich zurück nach Deutschland, dann habe ich eine Zeit lang in Spanien gearbeitet, dann habe ich ein halbes Jahr in Norwegen studiert, dann habe ich in Brasilien gearbeitet und dann bin ich hier nach Portugal mit der Idee, ja, so ein halbes Jahr mal ausprobieren, schauen wir mal, wie es ist. Und jetzt bin ich mittlerweile im Juli, werden es 5 Jahre, also fast 5 Jahre hier. Ich habe mich so in Portugal verliebt, dass ich hier auch gar nicht mehr weg möchte. Das ist wirklich mein Zuhause geworden. Und ich würde es gerne teilen mit euch, weil Portugal ist einfach so schön. Es gibt die Küsten, die Strände, man kann wandern gehen. Das Essen ist der Wahnsinn, die Leute sind so nett und herzlich. Und schaut euch das mal an, die Sonne hier. Das habt ihr von März bis Oktober die ganze Zeit. Also einfach wunderschön. Ich kann es euch nur empfehlen. Hola, buen dia, Portolena hier. Ich bin hier am Miradouro da Nossa Senhora do Monte. Das ist im Bezirk von Graça. Hier gibt es 2 Miradouros. Miradouro heißt Aussichtspunkt. Und da gibt es einmal den Miradouro da Nossa Senhora do Monte, wie ihr hier sehen könnt. Und dann gibt es den Miradouro da Graça, da werden wir gleich hingehen, das zeige ich euch auch. Ich möchte euch einfach mal super schöne Ecken in Lissabon zeigen, euch ein bisschen Lust machen, Lissabon zu besuchen und vielleicht wart ihr schon mal hier, einfach nochmal zu kommen. Und für die Leute, die wirklich Interesse haben, nach Lissabon umzuziehen, werde ich in den Folgevideos ein bisschen erzählen, wie es sich anfühlt, hier zu leben, was die Schwierigkeiten sind, was die Vor- und Nachteile sind, wie ich das empfinde. Aber erstmal jetzt ein bisschen Spaß und Lissabon erkunden. Ich bin mit euch in Graça und ich möchte euch hier etwas Street Art zeigen. Und zwar seht ihr hier dieses riesige Kunstwerk und das nennt sich Saudade. Saudade ist ein Ausdruck, der im Portugiesischen sehr oft verwendet wird. Der bedeutet so viel wie Sehnsucht, aber man kann es nicht direkt übersetzen, weil es ist viel mehr als Sehnsucht. Also es ist wirklich so ein tief emotionales Vermissen, etwas nicht bei sich haben, darunter leiden. Also es kann sein aufgrund von Liebeskummer, es kann aber auch jegliche Form von Sehnsucht sein. Und das spiegelt ganz gut die portugiesische Kultur wider. Es wird sehr viel verwendet und ich finde, dieses Kunstwerk ist einfach Wahnsinn. Und ja, hier sieht man eben die Saudade. Und ich nehme euch mit zum nächsten Punkt. Ich bin jetzt mit euch am Miradouro da Graça. Wie ihr gerade sehen könnt, habt ihr eine Aussicht auf auf die Burg Castelo de São Jorge. Und wenn ihr weiter schaut, seht ihr die Ponte 25 de Abreu. Das ist die Brücke, mit der man den Tejo überquert. Die wurde vom gleichen Architekten erstellt wie auch die Brücke in San Francisco. Und dann habt ihr hier einen Ausblick auf die Baixa, also ihr seid sozusagen über den Dächern Lissabons. Und wenn wir hier weiter rüber schauen, dann seht ihr ganz dort oben, wo ihr die Bäume seht, da ist der Aussichtspunkt Miradouro da Nossa Senhora do Monte, wo wir vorhin auch schon waren.
Hola, buen dia, Portelena hier. In meinem Intro-Video habe ich euch kurz einen Einblick gegeben auf eine Straße mit ganz viel Street Art. Diese Straße nennt sich Caracol da Grassa. Die laufe ich jetzt mit euch runter und zeige euch die ganzen Kunstwerke. Hier seht ihr den Beginn von der Straße, in der so viel Street Art ist. Und wenn man die ganz hoch läuft, kommt man zum Mirador da Grassa, wo wir soeben waren. Ich bin mit euch die Straße runtergelaufen, Calzada da Grassa, und habe euch Street Art gezeigt. Und wie ihr sehen könnt, gibt es hier noch ganz viel. Also ich habe euch nur einen Ausschnitt gezeigt, aber wir gehen jetzt in den Jardim da Grassa. Der Jardim da Grassa ist erst seit 2015 öffentlich. Ich bin hier beim Lago dos Trigueiros. Der Stadtteil nennt sich Moraria, ist einer der ältesten Teile Lissabons. Und die Künstlerin Camilla Watson hat hier eine schöne Reihe erstellt. Das sind Porträtaufnahmen von den Anwohnern aus der Moraria, die hier ursprünglich gelebt haben und zum Teil noch leben. Und ich zeige euch jetzt mal die Bilder, die wurden gedruckt und auf Stein gedruckt und an den Wänden angebracht. Und ich finde, es ist einfach klasse, weil du läufst hier entlang und du siehst, wer hier mal gelebt hat, wer immer noch lebt. Und es ist so richtig portugiesisch. Ich stehe hier vor einem Tuk-Tuk. In Lissabon kann man ganz viele Tuk-Tuk-Fahrten machen, also in Lissabon und in der Umgebung. Und da in den letzten 5 Jahren der Tourismus in Portugal so geboomt hat, haben ganz viele Portugiesen sich Tuk-Tuks gekauft und bieten eben so geführte Tuk-Tuk-Touren durch Lissabon an. Ich stehe hier vor dem Chapito. Chapito ist ein Kulturzentrum. Es ist sozusagen eine kulturelle, soziale Einrichtung. Es geht darum, dass man vor allem im Bereich auch von Zirkus, Theater mit allen Menschen, egal von welcher Gesellschaftsschicht, gemeinsam eben kreativ arbeitet. Und das Chapito hat eine der schönsten, das nennt sich hier Esplanadas. Esplanada ist quasi, dass man draußen sitzen kann im Freien und dass man eine schöne Aussicht hat. Ich zeige euch das jetzt mal.
sind jetzt in der Straße, die zum Castello di São Jorge führt, also zu der Burg hier. Und die Straße ist auch besonders schön, weil hier gibt es Kunst, also so ein kleiner Laden mit Aquarellkunst und dann gibt es einen Laden mit, wie ihr wahrscheinlich kennt, diese Azulejos. Das sind die berühmten Kacheln aus Portugal. Die kann man hier kaufen und sehen, wie die gemacht werden. Und eben auch Kork. Also es gibt ja in Portugal ganz viele Korkbäume. Werde ich euch auch mal mitnehmen, wenn wir ein bisschen aus Lissabon rausgehen. Dann zeige ich euch das, auch wie Kork hergestellt wird. Und hier werden eben viele dieser Sachen verkauft. Ich zeige euch das mal. Wir gehen jetzt rein zum Castello di São Jorge. Wir sind jetzt in der Straße direkt vom Castello di São Jorge. Ich werde jetzt nicht reingehen, weil dann müsste ich mir ein Ticket kaufen. Aber es kann ich nur empfehlen, es ist wirklich sehr lohnenswert. Und ich zeige euch jetzt mal, wie es von hier weitergeht. Hier gibt es ganz viele Cafés, man kann hier Eis essen gehen. Es ist einfach eine sehr, sehr schöne Gegend. Hola, buen dia, Portolena hier. Ich bin hier am Miradoro da Santa Luzia. Wie ihr sehen könnt, sind die Plätze, die ich euch zeige, momentan alle sehr menschenleer. Das hat was damit zu tun, dass wir uns noch in der Pandemie befinden und es wenige Touristen hier momentan gibt. Aber noch vor einem Jahr war hier überall die Hölle los. Und normalerweise, wenn die Sonne scheint, ist hier jeder im Café, hier ist Live-Musik. Ja, aber ich nutze jetzt mal kurz die Zeit, dass hier wenige Leute sind und zeige euch, wie schön das hier ist. Hola, hallo, Portolena hier. Ich bin hier am Praça do Comércio. Praça do Comércio ist einer der größten Plätze in Europa und für Portugal ist er einfach ein historisches Symbol. Es ist hier in der Baixa in Lissabon. Baixa ist sozusagen unten, also das gibt es auch in Brasilien und sowohl in Portugal, dass die Städte eingeteilt sind in Baixo Chiado, Bairro Alto. Bairro Alto ist der hohe Stadtteil und Baixa ist der niedrige. Früher hatte das viel damit zu tun, dass in der Baixa haben die armen Leute gewohnt und im Bairro Alto die reichen Leute. Heutzutage ist das nicht mehr so. Und hier am Praça do Comércio sind wir direkt am Rio Tejo, also an dem Fluss Tejo. Und das war lange Zeit hier der Sitz für die Regierung, es ist heutzutage nicht mehr. Es ist aber immer noch ein Symbol für die Macht, für die politische Macht und eine Manifestation eben von der Regierung und von der Politik. Das war meine kleine Tour durch Lissabon. Ich freue mich auf dein Feedback in den Kommentaren. Bitte gib dem Video doch ein Gefällt mir und abonniere meinen Kanal. Dann verpasst du auch nicht, wenn ich in Kürze weitere spannende Einblicke in mein Portugal gebe. Obrigada, Dankeschön, até logo, bis bald, deine Portolena. Leute, Cool.